Ey, wie findest du mich eigentlich auch? Er hat schon Geld, oder? Ah, ja, scheiße. Wer bist du? Ich bin der Neue. Bist du neu? Ich bin der Neue. Wer ist du? Karin. Karin, meine Eier Karin, oder? Ja, genau. Der Tony fickt dich. Hast du gegeben? Bro, Alter, gib mir meine 50K, Mann, wohl. Ja, die habe ich verzockt vor im Casino. Mann. Es ist, wie es ist, Bro. Hast du mir eine Ziege? Bro, ich rauche nicht mehr, Mann. Ey, Bro, es gibt noch überall WCs, gell? Ja, Bro, was ist das Problem? Das, schau mal, der Boden ist sowieso hure am Arsch. Ja, Bro, vor der Hut, Alter. Ich kaufe dir das Toi Toi. Ja, Bro, das war mal meine Wohnung, aber ich habe den Schlüssel verloren. Jetzt komme ich nicht mehr rein. Alter, was läuft, Mann? Komm, ich spende dir den Tattoo, Mann. Weißt du, wo ich geschlafen habe in der Nacht? Wo? Unter der Brücke, Mann, dort. Aber ich habe ein gelbes Plätzchen gefunden dort. Willst du mal mitkommen? Ich zeigen, Ja, ich muss zuerst zum Tattoo-Studio. Der Typ wartet schon. Nein, komm, es ist gerade in der Nähe. Ich kann die Schuhe anbehalten, schon gut. Das ist noch jetzt die Hai, oder was? Ja. Nein, hier fährt die Küche an, hier kannst du grillieren. Hier schläft ein Kollege von mir, aber der ist jetzt gerade schon seit ein paar Tagen nicht mehr da. Hier schläft so eine Hure drin, da kann man selber bangen und so für ein bisschen Crack und so. Da ist das Wohnzimmer hier. Chillig, chillig. Klassisch eingerichtet. Ja, es ist echt stabil, weißt du. Und hier stinkt es ein bisschen, weil hier ist das WC. So, und hier ist dann mein Zimmer hier. Paco. Kommt nur, sitzt ab. Wollt ihr etwas trinken? Ja, hast du Schnaps nicht? Ja, her mal. Hey, danke dir. Ah, Bierli saufen. Hartz Sitzt IV noch mal. geregelt. So, neben dem Feuerli hier ist noch recht gemütlich im Fall. Bro, ja, Angst, dass ich irgendwie auf eine Nadel hocke, Mann. Nein, hier bei mir hier ist alles clean. Ich habe schon den Junkies gesagt, verpisst euch von hier. Aber sie probieren immer zur Nacht, wenn du am Pennen bist, probieren sie dir immer so in die Hosentasche zu schauen, ob du Münze drin hast und so. Hure cringe. Hure cringe die Szene in Zürich, Mann. Ja, richtig cringe Szene da in Zürich. Ja, auf jeden Fall. Hier, falls ihr mich sucht, aber ich bin hier, ihr seid immer willkommen. Bringt aber mindestens zwei Flaschen mit, wenn ihr daher kommt. Und es wird nicht akzeptiert, Schmarotzer, die einfach mit leeren Händen herkommen. Und dann haben wir genug. Das doch so weiterleiten. Wie ich gesehen habe, hast du auch Parkplatzmöglichkeiten. Ja, Jungs, komm, dann knacken wir zu dritt halt nachher irgendein Haus oder irgendetwas. Also. Nein, machen wir bald schon Bank. Nein, Haus knackt, Dritte. das ist schon geiler. So einbrechen fühle ich schon mehr so richtig so. Ja, dann lassen wir unsere Waffen lassen wir irgendwo. Und Messer, ich habe das Messer dabei, das längt, oder? Hast du Cash? Ja, warte, ich habe 1000. Oh yes. Jetzt kann ich mir Schuhe und ein bisschen Drogen kaufen. Ja, also let's go, gehen wir mit etwas machen, ein paar Leute abstechen oder so. Bro, ich muss da meine Maske anziehen, Mann. Stinkt ein bisschen. Nach was? Nach alles ein bisschen. Nicht gegen dich, Paco, aber das da ist ein Scheißloch. Alles gut, Mann. Es ist nur die erste zweite Nacht so und dann gewöhnst du dich dran, glaub ich. Dann ist dein Nasenloch so betäubt, dass du gar nicht mehr empfindest. Jasmina, bist du da? Jasmina, bist du immer da? Ist ja noch am Schlafen.